Suratul Fatiha. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ. Das Hamza und das Ain im Wort A'udhu sollten aus ihren Lautbildungen ausgesprochen werden. Das heißt vom oberen Kehlkopf das Hamza. Das Ain sollte aus dem mittleren Kehlkopf ausgesprochen werden und beide Buchstaben sollten eine Sekunde gedehnt werden. Das Waw wird 2 Harakat verlängert. Beim Aussprechen des Waw ertönt der Klang von zwischen den beiden Lippen. Die Lippen nehmen die Form eines Kreises an. Das Dal wird ausgesprochen, indem die Zungenspitze die Spitze der oberen Schneidezähne berührt. Das Wort A'udhu sollte nicht wie Auzu ausgesprochen werden, also A'udhu, A'udhu und nicht Auzu. Billahi. Die Lautbildung des Ba folgt, nachdem sich die Innenseite der oberen und unteren Lippe verschließen. Das Kasra vom Ba wird nur eine Sekunde gedehnt. Die Lautbildung des Lam entsteht aus dem vorderen Zungenrand und dem oberen Gaumen. Der Begriff Allah sollte sanft ausgesprochen werden. Das heißt Billahi, Billahi und nicht Billahi. Minna. Das Mim und das Nun werden nicht mehr als eine Sekunde gedehnt. Die Lautbildung des Mim folgt nach dem Zusammentreffen der Lippen. Ash-Shaytani. Das Alif und das Lam im Wort Ash-Shaytan werden nicht ausgesprochen. Das Wort Shaitan sollte nicht wie Shaytuan ausgesprochen werden. Das Ta wird ausgesprochen, indem die Zungenspitze den mittleren Zahndamm berührt. Ar-Rajim. Das Alif und das Lam im Wort Ar-Rajim werden nicht ausgesprochen. Das Ja im Wort Ar-Rajim wird 3 bis 5 Harakat verlängert. Die Lautbildung des Ja entsteht zwischen dem oberen Gaumen und dem Zungenblatt. Minash Shaytanir Rajim und nicht Minash Shaytanir Rajim.